Malawi, ein Land voller Lebensfreude und Herzlichkeit, wird zu Recht als das warme Herz Afrikas bezeichnet. Die Menschen Malawis gehören verschiedenen ethnischen Gruppen an und leben im Frieden miteinander, in einem Land voller Artenvielfalt und landschaftlicher Schönheit. Das Land gilt als eines der am dichtest besiedelten Staaten Afrikas. Die Hälfte aller Menschen hier ist unter 18 Jahren alt. Es gibt kaum Bodenschätze. 70% der Bevölkerung lebt von der Landwirtschaft. Mit ca. 400 US-Dollar Bruttoinlandsprodukt pro Kopf ist Malawi das drittärmste Land der Welt. Ein Gesundheitssystem wie in Europa gibt es nicht. Wie in jedem Land der Erde macht auch Covid-19 vor Malawi nicht Halt. Wie reagiert man hier schnell und effektiv auf die Pandemie? Die malawische Regierung hatte da eine Idee und wandte sich im April 2020 an die Deutsche Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit. The SOAP project is targeting beneficiaries of the Social Cash Transfer Program. The Social Cash Transfer Program is being implemented in all the 28 districts in Malawi. The target population, it is those households who are the poorest 20%. And these are mostly households who have no means of livelihood, who are also labor constrained. So in most cases, you find these are like households which are female-headed. These are households maybe who are headed by elderly people who have maybe no support in terms of who can support them. There are also some other child-headed households. So these are the real vulnerable people who require support on a day-to-day basis. Die malawische Regierung, das heißt das Ministerium für Gender, hat uns im April, da war ich noch nicht hier, gebeten, für die arme Bevölkerung Seife zu verteilen, um Covid-19-Verbreitung zu stoppen, zu verlangsamen, wie man will. Die Idee war, dass die Seife wirklich in alle armen Haushalte geht. Das BMZ hat 1 Million zur Verfügung gestellt, 1 Million Euro. Und mit dieser Million haben wir tatsächlich das Ziel erreichen können, fast 300.000 Haushalte landesweit zu versorgen. Hinzu kommen noch 210 Schulen und 40 Krankenstationen, die mit Seife ausgestattet wurden. Der Aufwand für die Produzenten und die GIZ war beachtlich. Schließlich galt es, in kürzester Zeit 500 Tonnen Seife flächendeckend zu verteilen, in einem Land mit schlechter Infrastruktur und der Fläche eines Drittels von Deutschland. So the SOAP project is targeting this category of households to help them during this COVID-19 pandemic, which is affecting every household. Also so gesehen hat der Partner auch den richtigen Riecher gehabt, ja? Zu sagen, lasst uns das mit Seife probieren, weil das so einfach ist. Es ist so ein einfaches Medium sozusagen. Unsere Idee ist immer, dass der Partner möglichst viel macht, möglichst viel übernimmt. Und da sind wir hinterher und das versuchen wir zu erleichtern. This is also like a Christmas gift to the families who are going to receive the packages of soap. So this is definitely going to put a smile on the families, and apart from helping them to prevent the spread of COVID-19, it also brings that dignity in them to see that, okay, somebody out there thinks about us. So it's a good gesture. Yeah. Außerdem stattete die GIZ Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter der Gemeinden mit Masken und Desinfektionsmitteln aus, um die Auslieferung für die vielen hundert Helferinnen und Helfer sicher zu gestalten.
Für die meisten Malawierinnen und Malawier ist Seife Luxus. Die Seife wird hier nicht nur zum Händewaschen, sondern auch für Wäsche genutzt. So wurde im November 2020 nicht nur in tausenden Haushalten Seife verteilt, sondern auch Aufklärungsarbeit über Covid-19 geleistet.